Willkommen bei Instagram. Wie kann ich dir behilflich sein? Hallo Instagram, ich möchte gerne ein neues Reel hochladen. Alles klar, aber ich weiß noch nicht, welches. Dann zeig mal, welche Videos du hast. Ah, klar. Was ist der Unterschied zwischen Hühnern und Frauen? Die Hühner hocken im Gegensatz zu den Frauen ganz ruhig auf den Eiern. Hey, was heißt gute Zeiten, schlechte Zeiten auf Türkisch? Aldi auf, Aldi zu. Hey, was steht auf einem Grabstein von einem Mathematiklehrer? Damit hat er nicht gerechnet. Und, was denkst du? Also das letzte Video könnte noch was werden, zusammen mit den Hashtags. Nun ja, wegen den Hashtags. Die bringen eh nichts, hat der Chef erst gerade verklickert. Und jetzt? Also wegen den zwei anderen Videos, da schicke ich dir schon mal eine Drohung, weil die sind sexistisch wie auch rassistisch. Was? Okay, aber dann lade ich sie nicht hoch. Super, ich wünsche noch einen schönen Tag. Willkommen bei TikTok. Wie kann ich helfen? Hallo TikTok. Ich will gerne ein Video hochladen, aber ich weiß noch nicht, welches. Alles klar, dann zeig mal, was du hast. Na gut. Hey, was steht auf einem Grabstein von einem Mathematiklehrer? Damit hat er nicht gerechnet. Viel zu langweilig. Igitt. Und ja, hab da noch zwei andere. Und was für welche? Also Instagram meinte, sie seien rassistisch und sexistisch. Perfekt, das hat Instagram gesagt. Dann lad sie hoch. Hier hast du noch ein paar Likes. Wow, vielen Dank.